Da sind wir gerade wieder. Und gehen grad zu wieder weiter da. Wir sind unterwegs, da der Orchendor zu töten. Er ist wahrscheinlich da oben im Wohnbereich. Ja, gehen wir schauen. Aber ich muss da mein Schwert führen, das ist das nicht. Ich schätze mal, der ist da oben irgendwo. Im Wohnbereich. Ja, das ist da oben, ja. Lower District. Bin immer noch da. Ah, eine Spinne. Ja, ich bin nicht sicher, ob das richtig ist da. Ja, aber anscheinend schon. He? Ja. Muss ich fast. Oh. Das ist vielleicht eine Arena da, he? Oh, die hätte ich auch anlassen können. Dann hätte es sie verschnetzelt. Da liegt da noch einer, hä? Oder nicht? Nein. Dietrich. Grossen Alchemie. Ah, das nehme ich. Das wollte ich. Ja, wir kommen ihm langsam näher, hä? Ja, ist riesig da. Oh, das sieht geil aus. Hure geil. Das sieht hure geil aus. Kommt, Giele. Ich da noch hoch? Auch nicht, hä? Ah. Nein, nein, da geht's nicht mehr. Aber es sieht super aus da. Das Gold macht. Wo ist er? Ah, dort oben. Um. Um vorne, zeig dich. Was nicht, hä? Oh! Scheisse! Nicht wollen gehen. Oh, jetzt komme ich nicht da. Ihr könnt euch von mir nicht verstecken. Ah, wie komme ich jetzt da wieder hoch? Sterbt endlich! Hey, das ist riesig da. Muss ich da jetzt her? Da? Ah, hier. La. Mädels, dort sind sie. Ja, geht die anderen, hä? Ist ein Hebel? Was macht der Hebel? Oh! Ich ist noch fast ein bisschen erklüpft. Los, los! Weiter! Ja. Da liegt da noch einer am Boden. Ah, von da bin ich gekommen. Ah, okay, jetzt ist alles klar. Oh, da jetzt noch, ist das gut jetzt? Ja, tipptopp. So, Ich Deli. bin direkt hinter euch. Das ist gut zu wissen. Lydia. Ah nein, das war der Etja, hä? Ja, da rein muss ich, sehe ich gerade. Da rein. Eine Truhe. Oh! Genau. Ist einfach ein hure geiles Schwert, das ich da. Der Sieg gefällt mir wie einmal. Ist ein hure geiles Teil. Bin immer noch da. Ah, jetzt bin ich da oben. Jetzt sehe ich das von oben da. Bevor ich da unten war. Cool! Ist auch dort ein Weg, aber jetzt kann ich gleich zuerst auf die da schauen. Oder auch nicht. Nein, ich muss da durch, aber jetzt kann ich in dem Fall zuerst hier schauen. Ja, eine Kiste. Grosser Seelenstein, ja. Flinken Finger. Taschendiebstahl, gib. Das nehme ich. Das kann ich dann auch alles entzaubern. Und dann kann ich dann meine Sachen mit diesen Zauber eindecken. Da. Nein, von hier bin ich gekommen. Nicht. Was? Ah, schau mal, wie Menge da. Autsch, jetzt hat's mich verrutscht. Jetzt hat's mich verrutscht. Oh, da ist noch eine Kiste, die habe ich vorher übersehen. Eine Zwergenrüstung, du. Des mächtigen Ritters. Ja, die nehme ich. Aber jetzt bin ich natürlich auch mal zu schwer, he, Lydia? Ich bin direkt hinter euch. Willst du eine Zwergenrüstung Ich habe anlegen? geschworen, eure Last zu tragen. Du, da kannst du ja auch etwa nicht mehr tragen, he? Sehe ich grad. Du kannst ja nichts mehr tragen, aber so ein Kettchen könntest du noch haben. Ihr geht vor, ich folge. Dann musst du auch hier nehmen, weißt du ja. Was soll ich nehmen? Di, di, dim, di, dim. So. Okay. Da hoch muss, ja. Ich gebe euch Deckung. Genau. Dort sehe ich die schon von da oben irgendwo. Sie sind ja von dort gekommen, hä? Dort sind sie. Aha, Giele. Ah, Sauerei. Kann ich da durchschiessen? Nein. Aber die habe ich noch nicht gesehen. Ah, da durchschiessen kann ich nicht, he? Aber ich kann sie vielleicht herlocken. Ja. Kommt rüber. Ah, ich muss ziemlich hoch zielen, he? Ah, kommt. Bleib stehen. Ah, schön. Aber jetzt haben sie mich gesehen, hä? Ich wusste es. Wagt es, mich herauszufordern? Ihr könnt es nicht mit mir aufnehmen. Ihr habt schon verloren. Ich kann euch nicht... Aha. Lydia, geht's dir gut? Gut. Ah, jetzt muss ich da grad heute ein bisschen Zeug fortschiessen, was ich nicht will. Da habe ich Zeug dabei, was ich nicht kann brauchen. Ja, zum Beispiel den Korb da. Und Waffen. Am Rennschwert, jetzt habe ich das Ding noch dabei. Das muss ich dann mal bringen jetzt. Ist das schon alles? Ja, meine lieben Leute, ich rede da nicht so viel, aber es flasht mir grad. Ich bin wahnsinnig beeindruckend, das ist riesig da. Ich weiss nicht, irgendwann sollte ich dann an den Punkt kommen, wo ich den finde, da oben. Hier. Ich bin riesig da. Aber ich glaube, da bin ich schon gewesen. Bin ich da nicht schon gewesen? Bin doch da schon gewesen. Nein, da noch nicht. Da bin ich noch nicht gewesen. Ich muss da unten schauen, was das ist Ich mit gebe dem. euch Deckung. Jetzt, ich sollte können schnell speichern da, aber irgendwie geht das nicht. Mit F5. Oh, Spinnele. Tausend und eine. So, breiche ich den jetzt? Breiche ich nicht. Gesponnen. Ja. Ich muss da mein Schwert vornehmen, das ist doch müßig. Ah, Das war schon alles? Wirklich? Ah. Oh, neue Stufe schon wieder. Und dort ist noch ein. Oh, komm. Ich bin schon wieder eine Stufe aufgestiegen. Da gehst du doch ein bisschen betteln, hä? Aha, eben, Stufe aufgestiegen. Gesundheit nehmen wir noch ein bisschen. Und dann tun wir da grad 40% mehr Schaden. Limbsplitter. Das ist dann mit Axes. Angriffe mit zwei Händen, das wär das. Und das andere wär dann, oh, sorry. Bin ja gerade im-, das andere wär dann mit Hämmer. Kriegshämmer. Aber ich glaube, ich nehme das. Ja. Aber ich glaube, jetzt bin ich mittlerweile, bin ich Experte. Jetzt gehen wir mal auf Meister. Mir dünkt, sie sind einfach. Die gehen ein bisschen hoch, wenn es mir dünkt, ein Zeitchen war es grad schwer gewesen, habe ich Sachen ein bisschen angetan. Aber jetzt dünkt es mir, jetzt kann ich auch ein bisschen ob sein. Ah, eine Kiste. Und noch ein bisschen Gold drin, ist nichts Interessantes. Ritterin. Ah, eine Ader. Quecksilber. Schon noch recht selten eigentlich. Quecksilber. Oh, ich höre etwas. Ich bin direkt hinter euch. Oh. Wow, das ist doch so ein grosser Käfer. Ja, genau, schau da. Jesus Gott. Ja. Jetzt könnte ich ja noch Zaubertränke nehmen. Und zwar einen für Magicka da. Geringe Magicka. Das tun wir da auch noch grad. Was hast du Schönes bei dir? Ein mächtiger Seelenstein, das ist schon gut. Ein Centurio Dynamo Kehr, den nehmen wir auch mit. Ah, ist jetzt recht gäbig gegangen, he? Ja, meine zwei Mädels sind halt einfach. Sie sind ja der Hammer. Oh! Hat die da irgendeinen Hebel? Oh, die sind. Das sieht. Ist das alles, was ihr könnt? Gewöhnlicher Seelenstein. Der ist einfach auch geil, der gelbe Diamantenhammer. Kann ich die nicht irgendwie aktivieren? Nicht, hä? Ich hab genug von euch. Muss mich ein bisschen heilen. Jetzt seid ihr. Das wird. Ich genieße. Mondsteinherz. Okay. Also Leute, ich sehe gerade wieder auf der Uhr. Wir haben wieder 30 Minuten und dann wünsche ich euch eine gute Zeit. Bis zum nächsten Mal. Hä? Okay, bis dann. Tschüss.